Hallo. Servus. Egal ob dann Schmerzen kommen, Vorher durchlaufen eine können. Schmerztablette nehmen und dann. Das habe ich jetzt eigentlich nicht vor, aber es sollte machbar sein, in langsamem Tempo 18 Kilometer zu laufen. Also gestern waren wir 8 laufen. Ja. Ich konnte im Urlaub nicht laufen und eine Woche danach hatte ich viel Arbeit und bin dann. Wir haben ja die Küche neu gemacht und die alte Küche. Die habe ich mir jetzt in die Werkstatt eingebaut ordentlich. Mit Spüle, mit allem. Da sind wir dann die Woche nochmal draufgegangen, weil ich gleich alles ordentlich wieder sortiert und eingeräumt habe. Ersatzschlüssel irgendwo rumgehen. Wieder hochgelaufen, Ersatzschlüssel gesucht, Ersatzschlüssel runtergelaufen, Keller aufgeschlossen. Jetzt auch zu Fuß gehen können. Ja, so, wenn ich direkt losgegangen wäre, wäre es wahrscheinlich schneller gewesen. Jetzt habe ich mal Bettwäsche gemacht. Bettwäsche nochmal gemacht. Zur Zeit weniger. Ich dachte, die wären gleich hoch. Oh.
Ding. Erste, Schildtaste, Abtaste und die 10. Du subventionierst das halt eigentlich. Schade, ne? Jetzt zum Beispiel die Maßnahme des Bauverkehrs. Guck mal, was ist das Spaß von dem, was du ausgibst? Und wenn ich dann sehe, was das bei denen theoretisch ausmachen müsste, wenn die 40% Steuer auf ihr verlangen würden. Aber im Verhältnis, nee, wirklich nicht. Da gibt es ja auch, es wird ja immer absurder. Also, was ist denn Beitrag für den Superreichen in den. Du siehst ein Jeff Bezos-Foto vom gerade Forbes-Magazin etc. Kriegst ja vorgerechnet. 200 Milliarden und so. Dann setzt du da einfach ein Steuerestimate. Zack. Sagst du, okay, du zahlst dieses Jahr 2 Milliarden Steuern. Fertig. Wir wissen, du hast jede Menge machen müssen. Fertig. Eine Stunde Autobilder, was denkst du, das wäre Gehalt? Siehst du? Jetzt rechne mal 3 Millionen mal 65. Und das für 285 zurückbleiben. Das heißt, 3 Millionen mal 65 sind ungefähr 200 Millionen. Weißt du, was wir mit 200 Millionen für 285 Menschen machen? Wir könnten eine Villa, wir könnten jedem eine Villa mit Grundstücken. Setz dir von mir aus einfach nur in ein Flugzeug rein. Du kannst ein ganzes Flugzeug für die chartern. Das steht doch überhaupt keinem Verhältnis. Was dagegen passiert ist, dass diese Staus an den Grenzen, dadurch kommen Lieferungen. Das sind ja die osteuropäischen Schleuserbanden. Ja, du siehst ja, die Menschen haben ja ein gewisses Ziel. Die wollen ja gar nicht in Ungarn oder irgendwo bleiben, in Tschechien, sondern die wollen dahin, wo es die größten Subventionen sind. Ach, das ist nicht mehr. Dafür sind sie gar nicht mehr interessant. Für die ist wirklich interessant, das zu machen. Das sind die organisierten Kriminellen, die aus Russland, Rumänien und so weiter, Leute, die gar nicht mal Asyl beantragen müssen oder sonst wie, nach Deutschland kommen. Die sind aber letztlich nur auf dem Papier hier. Die arbeiten für 3 Monate hier, dann werden die zurück, melden sich Und dann sind die irgendwo mit Unterschrift. und zwar an die russische Mafia etc. Das ist das Wahre.
Was so? Sehen diese Bargeldauszahlung, wie das aussieht. Was so